Hallo mitenand und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Minecraft. Läuft Musik? Ja, gut. Ja, wir sind da wieder in meiner Party-Location und wie ihr seht, sie ist out. Kein Zombie mehr da. Wir sehen jetzt auch gerade den Grund. Bam. Ja, nachdem ich auf Level 33 gefarmt habe, ist ein blöder huere Creeper von dort oben runtergekommen, hat sich irgendwie drunter gemischt und ich bin dann da vorbeigelaufen. Boom! Oh. Weg. Ich so, ja nein, was soll das? Ja, hat ihn dann genützt. Ich habe dann da noch, sorry, Mist, das muss man abgewöhnen. Ja, komm, du nervst. Mein Helm ist momentan gerade kaputt, also ich bin recht kaputt gegangen. Oh, mein Schwert. Box die Alter! Ganz lang. So, gechillt Schwert ausrüsten, nimm das. Eben, ich habe es probiert, noch ein bisschen beleben, mit da so Abspülereien. Aber das bahnt nichts, Leute. Ich habe unten schon ein bisschen Pause gemacht und da habe ich mal ein bisschen gewartet und so, aber es bahnt einfach nichts. Und eben da ist eine Strömung, also wenn es da reinkommt, dann würde es da abgespült werden. Hops dann da rum. Da könnte es nicht verletzt werden, oder da sind sie irgendwo da, hops dann wieder rum und würden dann runterkommen. Da auch ganz sanft, also. Wo ist er? Ah, da. Aber eben, es ist einfach tot, bis auf ein paar Vereinzelte kommt da gar nichts mehr. Und das hat mich so angeschissen. Ja, da können wir eigentlich abreißen. Hör mal halt wieder zu. So. Es hat mich so angeschissen, dass ich im Internet geschaut habe, wie man am schnellsten einen Monster Spawner findet. Ich habe einen coolen Trick gefunden, so ein Bug-Using ist es halt. Ich habe es nicht unbedingt gern gemacht, aber Leute, ich habe gefunden, sorry. Ich habe mir so Mühe gegeben, ich habe 3-4 Stunden an diesem Teil rumgebastelt, habe mich mega gefreut, habe da Move It Party gemacht und weiss nicht gucken was. Da kommt ein blöder, stinkend grüner Schleim-Mönki-Creeper dort her und macht mir alles zur Sau. Einfach so. Und es ist dann eben, normalerweise kann man sie wieder aufbauen, aber wenn dann das Spawner kaputt geht, ja, bau mal einen Spawner wieder auf, bitte. Das ist nicht so einfach, auch wenn man da kann hercheaten und so, aber nee, komm. Ich gehe rasch pennen, ja. Und dann möchte ich euch den Trick zeigen. Und eben, wie ihr seht, ich cheat mir auch Sachen her, so Erde und Glas haben wir hergecheatet vorher. Also die Erde da, wo man gerade unterirdisch kann Blöcke setzen, die dann auch wieder wachsen. Also, wo das Gras wächst. Nicht so wie Staffel 2, wo wir da mega Stege haben müssen runterbauen, bis das Gras gekommen ist. Machen wir nicht mehr. So, genau diesen Bug nutzt man eigentlich. Das Problem ist nur, man sieht, man kann es zum Teil erkennen. Aber, ja, komm mal weg, das Zeugs. Dort vorne seht ihr eben etwas, da habe ich... Ja, ich muss jetzt erst wieder die Erde holen, sorry. Gut. Das ist so mühsam. Ich bin vorher gerade noch da gewesen, jetzt hat es schon wieder gelöscht. So, das wird eben noch nicht zeigen, können wir gerade nachher rein. Ich denke, ihr wisst schon, was dort ist. So, rasch etwas schnabulieren. Sieht noch cool aus ohne Helm. Gut, also, der Bug-Trick geht so. Sagen den und dann da nochmal 2 runter. Mist. Vielleicht kennt ihr ihn ja schon. Dann braucht man noch einen Glowstone und so einen. Also zuerst mal einen Schalter her, es ist eigentlich egal in welcher Reihenfolge. Und da sind Pisten her und ein Glowstone und dann drückt man den Hebel. Oh! So, dann muss man sich ein bisschen bewegen und kann dann... Ah, ein Schäfli! What the hell macht das Schäfli dort unten? Ja, und man kann dann da so eigentlich rumschauen. Das habe ich dann an ein paar Orten gemacht. Dort hinten habe ich es gemacht gehabt. Oder dort seht ihr's. Dort habe ich auch meinen Hebel. Das habe ich dann gemacht und habe da hinten, dort unten einen Monster Spawner entdeckt. Man sieht ihn jetzt gar nicht mehr, weil ich schon ein bisschen vorausgebaut habe. Also man hat einfach so Pflastersteinraum gesehen. Dort unten habe ich auch noch mal eins gemacht, weil ich dann am näher gekommen bin oder habe dann noch mal eine Orientierung gebraucht. Dort habe ich auch noch gemeint, man muss das rundherum machen. Der in dem Video hat das eben gemacht und ich habe es einfach mitgemacht. Gar nicht überlegt. Dort Skelett. Ja, ist Bug-Using. Aber ich habe gefunden, sorry, Spiel, nicht mehr. So nicht mehr. Und da ich eben die Creepers auch nicht kann rasch ausstellen auf Peaceful, dann etwas machen. Hä? Ich habe gar nicht gewusst, dass es verschiedene Tintenfische gibt. Aber die geben nicht verschiedene Tinten. Eben, dass ich kann es nicht einfach ausstellen, ich muss immer den Server beenden und wieder aufstarten für so etwas. Und damit klappt es nicht. Ja. Aber ja, und aus dem Grund habe ich jetzt den Bug geused, um einen neuen Monster Spawner zu finden, um mich neu einrichten und das mal ein bisschen vorsichtiger sein. Er ist auch ein bisschen leichter erreichbar, ich brauche da nicht meine Schiene, sondern habe einfach Leitern gemacht. So, da ist er. Mir ist übrigens noch ein Part, ich habe aus einen Part gelöscht, einen ganzen, und zwar, wo ich da alles aufgebaut habe. Also, der letzte Raum. Den habe ich einfach gelöscht und aus dem Grund habe ich so ein bisschen vorbereitet. Und da denke ich, wir tun da wieder zusammen aufbauen. Weil eben, das hat es mir einfach gelöscht. Also ich habe es gelöscht vorher, weil ich gefunden habe, ich habe jetzt schon den hochgeladen mit der Party und so und es ist jetzt einfach zu spät. Warte, Saplings habe ich noch. Und gerne ein paar durchwürgen. So. Zack, der. Klein, aber oho. Und ja, es ist bewusst halt ein bisschen dunkler da unten. Ich möchte es auch nicht allzu sehr erhellen, vor allem da auch nicht. Da wird es dann sowieso wieder dunkel. Ja, ist halt so, oder? Zombie-Gebiete. Die wollen es chillig. Nein! Der ist gleich ein bisschen zu nahe. Bitte, bitte. Yeah. Herrlich. Ja, sieht schon ein bisschen blöd aus zwar. Ja. Der da. Ah, weißt du was? Voll easy, da könnten die Zombies ein bisschen oben drüber laufen. Ein Baum steigen. Anstatt Berg steigen. Ist auch mal etwas anderes, oder? Ah! Wo ist da einer gespawnt? Oh, da. Das ist genau in diesem dunklen Ecke. Mir ist noch aufgefallen, bei dem Wasser, am richtigen Ort sieht es geil aus. Im Sumpfgebiet. So scheiße, Gacki, Klären, Lagwasser, irgendwas. Voll gruselig. So, das stört mich grauenhaft. Nicht eine Schere. Ah, aber Eisen. Ich mache mir rasch eine Schere, hol mir da ein Dings, einen Blätterblock und setze den wieder oben rein, weil so einen Baumstumpf brauche ich also nicht. So. Da perfekt eingerichtet. Zu einer alles Mögliche. Das ist noch mein Material von der Suche. Da. Oh doch. Und meine Fleischkiste. Da sammle ich dann alles Fleisch. Mal schauen, was so sich ansammelt. Da. So. Ja, nicht im Ernst, oder? Moment, geschwind. Ups, ich habe den falschen Knopf gedrückt. Ich wollte Aufnahme stoppen und nicht mein Mikrofon ausschalten. Egal. Ich tue es nachher rausschneiden. So. Lese ich so. Von wo wollen wir es? Von da. Da stört es ein bisschen beim Durchlaufen. So. Gut, die Zombies werden es wunderschön haben. Hoffe ich mal. Ich hoffe, dass es ihnen gefällt. Und so können wir es eigentlich lassen, so können sie gemütlich drüber laufen. Ich glaube, vorher schon gewesen, hä? Sinnlosigkeit waltet. Und da hängt man Blätter her, die nachher verschwinden. Dann haben wir viele Kessel, die wir nicht brauchen. Aber ich muss ganz kurz eine Quelle haben. Ah, ich habe ja da unten. Hä? Ist das nicht? Ich habe doch überall. Okay. Das spawnt einfach irgendwo anders, aber es soll uns recht sein. Gibt es auch zwischendurch Action und EP. Ich habe ja da unten schon ein riesiges Dings und wisst ihr, was ich meine? Es wäre so geil, wenn es blau wäre. Vielleicht stelle ich es sogar wieder um. Auch wenn es wirklich geil ist, wenn es blaues Wasser ist. Also. Aber ich kann nicht einfach blaues Wasser holen, leider. Und viel zu blöd, sorry. So. Ich will nämlich da noch irgendwie ein bisschen einen Fluss runter. Ja, genau. Nimm die Fackel mit. So. Da unten lasse ich es ein bisschen hell, weil die meisten spawnen sowieso dann hier beim Spawner und ich hoffe dann, dass eigentlich sich da unten alles füllt und ich dann einfach einmal kann durchlaufen und alles metzgen. Andererseits könnte ich da auch noch alles dunkel machen. Hoffe, dass noch mehr spawnen. Da hinten. Okay, gut. Moment, Moment. Ah, so. Wenn ich da schon Zombies höre, kann ich mir auch noch mal einen weiteren Eingang suchen zu einer anderen Höhle, wo dann die über könnten kommen. Oder, auch wenn ich nicht unbedingt in der Nähe wird sein, vielleicht wird dann die Chance einfach grösser. So, und jetzt brüllt nochmal da. Gut, gut. Wir kommen näher. Und irgendwie muss ich viel mehr Fackeln setzen mit dem Licht. Du tönst von oben her. Okay. Ah, ciao und ein Creeper. Ja, komm da mal ins Wasser. Ah, du kommst gar nicht. Ja doch, komm. Gut, sehr schön. Phew. Immer Wasser in der Nähe für Creepers. Habe ich müssen lernen. Gut, also da ist nochmal ein Gang, sehr schön. Mit nochmal einem Creeper. So ist auch genial. Hallo, bin nicht um baggig. Baggige Siech. Sehr schön. Dem haben wir seine Sprengteile gestohlen. Creepers haben keine Weichteile, sie haben nur Sprengteile. So. Ich brauche Weh. Creepers haben keine Weichteile, sie haben nur Sprengteile. Ich habe jetzt ein Ei von ihm sozusagen. Aber ich will mehr Eier. Gib mir deine Eier. Ja, gerne. Nein! Ich muss ihn doch zuerst zweimal anschlagen. Du Gesicht. Dass ich Schallplatten bekomme. Einmal. Zweimal. Nein! Hat denn der... Was ist jetzt mit dem Creeper passiert? Theoretisch braucht es doch 3 Schläge. Mal schauen, ob es noch mal einen hat. Das mache ich rasch im Dunkeln. Weil ich möchte nicht alles ausleuchten. Ich möchte da noch... Ja, dich brauche ich noch, Skelett. Ich möchte da noch Tiere haben, oder? Da kommen mir bekannte Höhlen. Egal. Nein, ich will jetzt nicht Höhlen erforschen. Es tut mir leid, dass es so lange dunkel war. Ich wollte nochmal eine Schallplatte machen mit einem Creeper. Aber es hat gerade nicht geklappt. Wow, habe ich dort gerade Diamanten gesehen? Kann das sein? So hoch oben? Ah nein, es ist das zweite Ei. So. Go, go, go! Go, go, Gadgetto, Exitus! Gut. Es sollte da noch ein bisschen wirrer sein, finde ich. Warte, können wir das machen? So. Und da nochmal. Genau, die Blumen setze ich noch jetzt anders her. Da. So ist doch schon besser, so ein bisschen wirr. Da noch eins über. Ah, komm. Schon gut jetzt. Ich bräuchte noch mehr Knochen. Mist. Ja, ciao. Wir könnten es zwar auch rasch testen. Komm. Hä? Und wieso verschwinden die Blätter da nicht? Und da kommen die Zombies dann auch raus. Muss man auch noch höher machen. Nein! Also gut, und ja, ich nehme es mit dem Schwert weg, weil es mir einfach egal ist. Ja, und das bahnt ihr ja schon, komm. Lass mich zuerst rasch raus da. Da noch ein bisschen grösser machen. So. Fühlen wir uns doch alle viel wohler, hä? Nicht? So. Da hätte ich es gerne dunkel, aber dafür da oben noch eine. Ich hoffe nur, es wird dann nicht zu hell für euch dort unten sein, aber ich glaube es nicht. Gut, Beobachtungsplatz passt. Okay, das ist uncool, da könnt ihr trinken. Ja, back mich nicht weg. Gut, aber wir basteln gerade das nächste Mal weiter dran, Leute. Ich wünsche euch alles Gute. Peace.